Kindskopf zuerst! Schub! Kindskopf! Vollgas! Ja, gib Gas! Schnell! Weiter Brennt! Und den Rest! Er brennt! Ja, ich glaube, jetzt trefft der ganze Kissen. Passiert schon nichts. Alter. Morgen schon! Morgen! Oh, der hat eine halbe Stunde so stehen muss dann. Ey, kann nochmal. 6, 5, 4, 3, 2, 1! Fick der Schule! Jawohl, Säcken! mach den Sekt auf! Motor, Sekt auf! Sekt auf! Rascher! Oh, gewinnt das Schiff! Sauf, du Drecksau! Hey Andi! Wow, bereits gemacht! Ich muss mal weggehen. Hey Andi! Brenner! Hey, komm her! Komm her! Ach, das trinken wir dran. Oh, Aber was lieber aufgegeben ist, so wie das kein Wort mehr gibt. Komm over! Brennt's noch? natürlich brennt's noch! Wen vorbei, oder? Ich bringe hin!
die zweite Kiste. Jetzt kommt die zweite. Zweite! Ah, Alter, da fallen mir die Breseln runter. Ja, weiß ich auch. Ja, dann kommt jetzt aus. Was heißt das? Gut, next! Scheiße, Sylvester, Freunde! Hey, da kommt noch was! Aber so lange nicht gegangen! Alter! Alter! Aber jetzt ist gut, oder? Nein, da brennt noch was! Da brennt wirklich was. Ja, das heißt nichts.